Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson SV12. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson SV12 komische Geräusche macht und nicht mehr richtig saugt, kann das auf einen defekten Motor hinweisen. Oft passiert dies, wenn Staub und Schmutz den Motor blockieren oder wenn die Lager abgenutzt sind. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden kommen, die eine teurere Reparatur nach sich ziehen könnten. Um den Motor zu wechseln, benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eventuell eine Zange und natürlich einen neuen Motor für deinen Dyson SV12. Zuerst musst du sicherstellen, dass der Staubsauger vom Stromnetz getrennt ist. Danach öffnest du das Gehäuse vorsichtig, indem du die Schrauben auf der Rückseite löst. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst, damit du sie später wieder verwenden kannst. Sobald das Gehäuse geöffnet ist, kannst du den Motor lokalisiert. Er befindet sich in der Mitte des Geräts. Überprüfe die Kabelverbindungen und die Schrauben, die den Motor an Ort und Stelle halten. Um den Motor zu entfernen, musst du die Schrauben lösen und die Kabel vorsichtig abziehen. Sei dabei vorsichtig, um die benachbarten Komponenten nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nun kannst du den neuen Motor einsetzen. Achte darauf, dass du alle Kabel wieder korrekt anschließt und die Schrauben festziehst, aber nicht überdrehen, um Schäden zu vermeiden. Sobald alles wieder montiert ist, schließe das Gehäuse sorgfältig und ziehe die letzten Schrauben fest. Überprüfe dann, ob der Staubsauger wieder richtig funktioniert und die komischen Geräusche verschwunden sind. Um zu verhindern, dass dieses Problem erneut auftritt, solltest du regelmäßig den Filter reinigen und sicherstellen, dass der Staubsauger nicht über längere Zeiträume überhitzt. Achte darauf, dass du keine Fremdkörper in den Staubsauger gelangst. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.